Servus Leute! So, jetzt haben wir einen Artikel von Blackbox Fireworks. Und zwar die Blackbox Blizzard Rockets. Knatterpfeifrakete 25 Stück. Eine M 37,5 KTF2 Mini-Rakete. Jo. Machen wir mal das Deckel auf da. So schauen die Dinger aus. Selber Gas für Babyraketen. Ja, ist ja nicht so aus Babyrakete, sondern eben halt aus einer Mini-Rakete, aber halt schon ein bisschen größer, Ja. nicht? Nein, ich mein vom Look her, oder? Ja. Wegen dem Stab und so. Aber Ja. das kennen wir eher allein in Österreich. Deutschland war das ja irgendwie nicht so Was da mit dem Mini verbreitet. Ja. So Ja, wie gut. wir sie gehabt haben. Ach so, ja, ich mein, ich muss ganz ehrlich sagen, das Zeug, was Spins jetzt mal unter ein Jahr auch so gekriegt für Ja. die alten Babyraketen und so. Das hat die teilweise ja der Spar und so gehabt. Ja, der Schreibwarenhandel und da, Ja, alle möglichen, aber Ja. heute das ist schaut alle schlecht aus. aktuell holen können. Ja, schauen wir mal, was sie können. Was steht denn da noch oben auf der Anzeige? Oh. Ah, die werden sicher wieder pfeifen. Ja, die pfeifen sicher. Ja, KTF2, 1,5. 1,5 Gramm. Ja, schauen wir mal, oder? Ja. Ja, sind ganz cool, Ja, schaut nicht auf. aber fein sind sie nicht zum Zünden. Ja, wahrscheinlich. Ne? Alter, wo die hinziehen, hey. Ne. Nicht so meins, aber ist auch nicht schlecht. Nein, Ist Geschmackssache. Warte gerade auf das Auto noch. Ja, passt. weiß nicht. Das mag ich nicht, wenn das so planlos immer wird. Ne? Vor allem wenn oben ein Feld ist. Ja. Naja. Gut, aber Kontrolle fehlt. Ja. Wenn sie mal echt sagen, nach 25 Stück, das sind wir jetzt echt hart. Das Gell? sind wir 100 Jahre am Weg. Ja. Was haben wir jetzt gemacht? 3. Ja, Machen wir es mehr einfach, oder? Weil. ja, da tut zwei kleine auf einmal. Ja, kann man auch. Gleich ein bisschen weg, dann der Film ist noch. Aber leicht von daher noch. Ist genug Licht? Normalerweise einfach ins Back kleine Harz, dann sind sie weg. Ja, oder? Jo. Da kann man nicht viel aus. Man köpft uns noch das Autofahrer. Falls mal einer der schickt, oder? Ja. So, dann die zwei noch. Und dann lassen wir es gut sein. Ja. Da quälen wir uns ja selber mit dem Ja, Zeichen. ist eher so, ja. Und da so viel, dann Krempel da. Ja, passt. Muss aufpassen, dass es mir nicht leckt. Ist ja Viel lang Crackling. Boah, da landen sie auch wieder. Ja, ich muss sagen, jetzt für das, dass sie letzte sind, von Crackling her sind sie echt einmal gut, weil die anderen Effektraketen, ich keine Ahnung, was es gibt, da kommt ja fast nichts raus. Ne? Ja. Ich sag, das ist für 1,5 Gramm, nein, sind sie echt eigentlich gar nicht so übel. Ne? Aber ja, wenn es einem gefällt, kann man es natürlich nehmen. Aber muss man natürlich auch nicht haben. Ich finde es jetzt eigentlich lustig. Ich sag so, so ein Mann, der wird sicher eine mega Freude haben, wenn ich den mit einem noch fertig verzünde oder was. Ne? Aber das war's gewesen mit dem Test. Ja. Also, bis zum nächsten Mal und Servus.